jawoll leute und damit herzlich willkommen zurück zu einem neuen Reaktion hier auf meinem kanal und zwar hat unser brother takumi mal wieder was gedroppt und zwar tausend namen tausend namen haben auch vor einer woche sorry ja ich sage ich fackel gar nicht so lange drum rum um den heißen brei denn wenn ich noch mehr drum rumfackel wird er immer heißer grüße an sturmwürfel bei dem ich dieser spruch gehört habe und jetzt selber mein video verwendet habe ja ich laber gar nicht so lange fang dir jetzt rein wir gehen direkt rein äh das ist auch die bürste jalla es tut gerade so verdammt gut seine stimme zu hören meine fresse wort und das hat seine stimme wieder zu hören vor das hat mir echt so ein bisschen gefehlt ich sag euch ehrlich seine stimme also die stimme von takumi hat mir im moment echt ein bisschen gefehlt hören wir ihn wieder es ist so schön es ist so schön ähm ja sehr schön dass er wieder wird macht äh beziehungsweise er macht ja eigentlich die ganze zeit was ähm man muss ja natürlich auch als äh künstler natürlich erstmal die lust haben ne und die zeit dafür haben was zu releasen nicht wundern warum ich hier zu schräg nach da unten guckt und mich wohl Prozent ich muss muss das die das war so ich nicht nur unten das ist halt das Ding als Artist man muss jetzt erstmal die Lust haben und die Zeit und vor allem muss man überhaupt erstmal was fertig haben damit man was releasen kann aber geil dass er wieder was releaset hat Schau mich nicht an girl und bitte sprich mich nicht an seh ich dich face to face, ja dann steht mein Herz in Flamm verdammt ich komm nicht mehr klar und du verdrehst mir den Kopf ich hoffe so sehr lieb, na Gott ich hab nichts falsch gemacht ich hab die Phoenix immer wieder und auch sie kehren immer wieder ich hab die Phoenix immer wieder und auch sie kehren immer wieder und die tausende Narben befinden sich unter meiner Haut ich hab gelernt das Glück niemals zu hinterfragen zehntausende Narben von dem Hetzen direkt unter die Haut und du tust, ob's dir egal wird wegen dir schlaf ich wieder nicht ein zehntausende Narben von dem Hetzen direkt unter die Haut und du tust, ob's dir egal wird wegen dir schlaf ich wieder nicht ein meine Stimme, die war für, du weißt Bescheid zum Scheitern für Urteil, verdammt, ich bin es leid hab in der Liebe kein Glück, denn es ist alles missglückt bitte hol mich hier raus und ich geh seit Jahren den Weg und habe viele Hände bis hier leider scheitern gesehen wie und warum es dazu kam, kann einfach keiner verstehen denn ich zieh weiter mein Ding, denn ich hab keinen Plan Zehntausende Narben Zehntausende Narben befinden sich unter meiner Haut ich hab gelernt, das Glück niemals zu hinterfragen Zehntausende Narben von dem Hetzen direkt unter die Haut und du tust, ob's dir egal wird wegen dir schlaf ich wieder nicht ein Zehntausende Narben von dem Hetzen direkt unter die Haut und du tust, ob's dir egal wird wegen dir schlaf ich wieder nicht ein Ich hab die Fenix immer wieder und auch sie kehren immer wieder Ich hab die Fenix immer wieder und auch sie kehren immer wieder Ups Ja, auf jeden Fall sehr geiles Ding Muss man einfach dazu sagen Sehr geiles Teil Ähm Ja Ey Ich muss echt zugeben dass ich sehr zufrieden bin mit den Sachen, die wir jetzt bekommen haben letzte Woche Also mit den ganzen Songs Sei es jetzt Akaya Sei es jetzt AngelPain und Yuji Sei es Akaya Robin äh Robin Walker ne Äh Sei es jetzt hier Takumi Wir haben sehr geile Tracks bekommen letzte Woche von den Jungs Ähm Ich bin sehr, sehr zufrieden damit Und ich bin gespannt was dann noch so kommt For real Bin ich sehr gespannt was dann noch so kommt Leute Wenn es euch gefallen hat lasst ein Like und ein Abo da Schaut in die Videobeschreibung Da ist wie immer alles verlinkt Ich hau euch den Song natürlich auch unten in die Videobeschreibung Und dann würde ich sagen Haut rein Bis zum nächsten Mal Bis hin Tschüssi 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 Vielen Dank.